Ja, ich habe jetzt hier ein Farbbild mit unterschiedlich zusammenhängenden gleichen Farben. Man sieht vielleicht schon, auf was ich hier hinaus will. Wenn ich mit dem Zauberstab hier auf eine Fläche klicke, dann wird nur die zusammenhängende Farbe markiert. Wenn ich das andere Feld auch noch haben will, muss ich hier extra draufklicken. Genauso beim Blau und beim Weiß ist hier alles umrandet. Ich habe hier die Möglichkeit, nach Farbe zu markieren. Das heißt, wenn ich hier auf dieses Grün klicke, dann werden alle zusammenhängende, also im gleichen Farbton eingefärbten Farben markiert. Genauso wie beim Blau und beim Magenta.